Ciao Leute, und da sind wir wieder auf dem Kanal Dicke Tutorials und wir sind da in der Mine drinnen und das sollen wir dann nachbauen. An Redstone haben wir nicht genug, Mann. Und der Sound hoffe ist nicht zu laut da. Und das tut mir leid, dass die Videos heute so spät gekommen sind, weil wir haben unser Internetteil ist kaputt gegangen und dann haben wir müssen neues holen mit P und dann, ja, ist gut gegangen. Jetzt haben wir wieder Internet. Chillig, Mann. Und ja. Das ist natürlich auch wieder super. Dann können wir uns eigentlich gerade unser Ding wieder starten. Theoretisch. Wenn wir Kiste hätten, ja, da. Oh du Scheiße. Ja, das ist so gescheit. Egal, wir brauchen nicht kein Ding. Cobblestone. RTB. So. Nein, drei natürlich. 250. Das hat auch gelangt letztes Mal. Oh, wir müssen ihn dann rausnehmen, auf jeden Fall. Da, jetzt haben wir genug. Ja, er hat alles genug. Perfekt, dann lassen wir ihn noch wieder. Ich noch kurz da, wenn wir schon gerade dran sind, gerade alles abbauen und dann gehen wir schnell rauf und dann, wenn wir Glück haben, ist Ding parat, wie heisst's? Also, ist der Cobblestone dann immer noch da, gerade da. Wenn wir Glück haben, wenn wir stressen nicht. Natürlich haben wir auch kein Ding mehr. Also natürlich geht's wieder so Ewigkeit. Und ja, wir sind noch gerade dran, Wasserkraft sind wir gerade dran. Wunderschön, Mann. Ich bin so happy. Funktioniert wirklich sehr gut. Also ja, es ist eh gerade voll. Und eben, wir sind jetzt gerade dran am Ding, wie heisst's, am Jetpack, wo ich einer wieder neues Ding, wie heisst es, Workshop, nicht mehr, wie man es macht alles, von Industrial Craft. Letztes Mal haben wir so bemerkt, wir gehen in die falsche Richtung, dass irgendetwas nicht gestimmt hat mit dem, dass ich alles falsch gemeint, dass man falsch macht, und das ist einfach die alte Version gewesen von der Crafting-Sache. Das ist jetzt gar nicht mehr so. Habe ich geschaut und ja, jetzt habe ich das eben nebendran, also wenn ich müsse, dann würde ich wieder schauen. Und ja, letztes Mal sind wir wieder in der Mine gewesen, glaub. Und haben wir das Wasserkraftwerk gebaut. Und eben Jetpack möchte ich noch mal und ein MFE. MFU können wir immer noch später mal, MFUS oder wie das heisst. Können wir immer noch später mal, weil es ist schon verdammt teuer und so viel haben wir auch wieder nicht da. Und da hören wir das schöne Wasser. Wie voll das alles da ist. 80.000 haben wir insgesamt. Ich würde sagen, ist keine schlechte Summe. Oh. Rubber haben wir wieder schön genug, Mann. Ja, brennen wir das auch. So. Egal, ich würde sagen, lassen wir den Cobblestone einfach da unten, ist mir jetzt auch egal. Oh, da haben wir zum Glück auch wieder ein bisschen mehr Platz. Ja, ist wieder alles voll. Also wir machen mal das Jetpack schon wieder. Da, Electric Jetpack. Also das Blaue. Haben wir das Blaue gemacht, ich glaube eben schon, letztes Mal. Da hätten wir, genau. Dann könnten wir es theoretisch mal noch. Batbox haben wir glaube noch nicht. Nein, das fehlt uns noch. Also, wie machen wir das schon wieder? Nein, das kann ich drauf. Doch. Ah, okay, drei Batterien brauchen wir auch wieder. Das haben wir aber leider nicht da. Ohne Batterie machen wir wieder so. Also Redstone. Tin. Boah, heute ist kein Montag, morgen ist Dienstag. Nein, das ist Silver. Oh nein, Mann. Ja, dann haben wir wieder nicht. Toll. Und ja. Chillig, Mann. Nein, die nehmen wir echt nicht, der Kacke. Dann sollte es echt noch so gehen. Aber nicht mit den teuren Sachen da. Dann würde ich sagen, tun wir da die Shards rein, so. Machen wir noch kurz nochmal etwas. Egal, an der Streife dort unten ist mir jetzt auch egal. Schaufel Mai. Ich bin verpeilt, Mann. So. Perfekt. Und jetzt gehen wir jetzt mal dorthin, dort. Wir bist zur Spalte. Weil ich einfach jetzt nicht mehr weiss, wo wir können hinfinden. Und das scheint mir jetzt gerade die beste Lösung gewesen. Und dann machen wir doch das auch. Wir brauchen jetzt nur noch ganz wenig. Okay, nein, 4 bräuchten wir schon. Aber komm, gehen wir jetzt gleich. Wenn wir Glück haben. Aber ich glaube, jetzt haben wir nicht mehr so Glück mit Tin. Okay, wir können auf das Mining Turtle warten, aber das ist mir nah, das ist mir jetzt egal. So. Morgen in der Partei ist. Freue mich so richtig drauf, Mann, auch wirklich. Und eben, und während dem, wo ich kein Internet kann ich natürlich auch nicht können in der Lounge rein, also gar nicht können zocken, das fitte bist. Und das ist schlimm gewesen für mich. Horror ist es gewesen. Der Horror. Ja, ich hätte gerne gezockt dann noch mit, aber jetzt haben wir ja zum Glück wieder. Und von dem her geht das ja. Ich soll mal schauen, was das da bringt. Hoffen wir natürlich viel. Copper natürlich auch geil. Copper brauchen wir natürlich auch immer. Also fährt schon recht gut an. Aber die Hinleitung sehe ich noch nicht. Ja, ich werde jetzt auch nicht keine Minenfolge machen. So. Nur mal da zack, Tore. Das natürlich auch, das ist auch recht wertvoll. Das kann man grad so schnell abbauen, Aluminium, von dem her können wir auch grad. Oh lala, da hat's genug Marble. Ja, das ist eine schöne Spalte. Aber Tin habe ich jetzt noch nicht gesehen. So. Oh lala. Der geht jetzt noch kaputt, hä? Und eben von dem jetzt glaube ich immer noch eins. Um einmal da. Das Amber, also der Tene ist. Kann ich kurz über. Ah, da, okay, das ist natürlich gut versteckt so. Mies gemacht, mies gemacht. Ich habe genau gewusst, dass jemand Tin braucht, haben es so versteckt. Ich hätte es sehr nicht gesehen, wenn ich da hinten wäre gekommen. Ja, mies, sehr mies. Und ich baue jetzt mal wirklich noch höchstens 25 minütige Videos, weil ich bin auch einen Kollegen gefragt und ich habe gesagt, 25 ist jetzt schon wirklich genug. Und da habe ich natürlich gesagt, dass das habe ich auch immer gedacht, weil wenn man ihm noch zuhören muss oder zuschauen, wird es eben mit der Zeit sehr ein bisschen langweilig. Und der Pani hätte jetzt auch gedacht, dass er das sagt, aber eben ist gut, dass er gesagt hat. Da kann ich jetzt echt nur noch auf das konzentrieren mich. Mich auf das konzentrieren, so, jetzt habe ich's. Alter Schwede, Mann. Ja, kennzeichnet ist es ja, wenn wir mal richtig gehen, meinen wollen wieder. Aber Tin, Mann. Hat schon nie einen. Der ist auch kein Tin, oder? Nein. Der oben vielleicht? Nope. Nur das hat's überall. 35 XP ist auch nicht schlecht. Ja, ich glaube, mit 3 Tin kommen wir jetzt noch schon nicht so weit. Und ja, das ist auch kaputt gegangen. Dann müssen wir jetzt auf das Glück haben da hinten. Dass da irgendetwas hat. Ganz wenig, mir egal, einfach etwas. Aber da hinten sieht es schon so aus, als ob es etwas hat. Nein, hat jetzt ja noch. Nein, Mann, Mann, Mann. Da gibt's ja nicht. Schade, ja, da hat's. Dort oben hat's ja, Mann. Na, ich sehe ihn schon, ja. Alter. Schwedenkleister. So. Dann hätten wir, dann könnten wir zurück. Und mit Jetpack wäre es einiges schöner wieder zum Zurückgehen. Jetzt müssen wir alles wieder zurücklaufen. Das wäre auch geil, aber jetzt haben wir leider nicht mehr. So, wenn wir irgendwie. Oh, Alter, Mann. Wir können noch eine Weile gehen, bis wir mal zurück sind. Ist schon die ganze Folge vorbei? Nein, ich hoffe es natürlich nicht da. Komm, wir jetzt da rauf. Nein, hat sich gelohnt, die Mine. Müssen wir auf jeden Fall wieder mal kommen. Aber jetzt wirklich habe ich jetzt nicht so Bock drauf zu minen. Weil wir haben jetzt auch für euch, wir haben schon genug gemint, würde ich sagen. Schon genug gefarmt. Und jetzt wollen wir einfach zurück. Das verstehe ich natürlich. Waren rauf müssen wir auch noch. Komm, zieh jetzt hier. Oh, mit Jetpack wäre das so jetzt witzig geworden. Aber eben, wir haben so bald. Mhm, sieht so aus. Da hat's auch. Komm, wenn wir jetzt schon grad da sind. Hey, ich bin doch so der Blindste, Mann. Der Blindeste. Haben wir nicht mal das gesehen. Ich nehme es einfach mal mit, weil wir brauchen sehr noch viele. Und wir gehen noch mal so schnell zurück, können wir sehr auch nicht. Oh ja, nicht schlecht jetzt da. Okay. So. Ins Wasser springen und auf geht's. Dann gehen wir wieder zurück. Aha, so geht das, okay. Da gibt's noch eine Single-Use-Battery, aber wir brauchen die RE-Battery. Regional-Battery, nein, Spaß. Aber komm, die machen wir jetzt zack, zack da. So Batterie haben wir schon ein paar Mal gemacht. Aber gleich haben wir jetzt kein Tin mehr gehabt, aber jetzt haben wir, glaub, 14, nicht schlecht, nicht schlecht. Und ich weiss auch, wieso wir so viel Tin braucht haben, wegen unserem Reaktor am Anfang noch. Ist schon noch ein bisschen... Sorry da. Ist ein bisschen... Wirklich ein bisschen wasserfressend gewesen. Wasser ist ja nicht das Schlimme gewesen, das habe ich gar nicht gecheckt. Das Schlimme ist ja nicht gewesen, wie vieles, das eigentlich alle Dinge, die Dösli, ist auch alles kaputt gegangen. Also ich meine jetzt Ding. Die Teile, wo das Wasser im drin war, und das hat abgezogen wie nichts. Mit Zeit geht's dann halt schon noch drauf, auf die Zinn, auf die Tin. Und 16 hat's natürlich locker gefressen, so 16 Ting, 16 so Fläschchen voll Wasser hat vielleicht 10 Minuten und das sind schon weg gewesen und das ist natürlich ein Scheiß. Und mit dem haben jetzt auch so unser Kraftwerk. Ist jetzt doch immerhin 3×4, also 12 Reaktoren habe ich jetzt schon, Wasserreaktoren. Und das ist jetzt noch einigermaßen okay, finde ich. Oh. Ja, das ist schon gut da. Also ein bisschen Kohle natürlich. Es tönt nur immer, wenn wir da reinlaufen. Das ist komisch, aber ist halt so. Amber. So. Irgendwo haben wir das. Wo haben wir das da? Komm! Marble haben wir, glaub, da drin, ja. Dann würde ich sagen, noch zwei und dann könnten wir Batterie machen. Oder haben wir das Kabel? Ich hoffe es da. Haben wir nicht mehr. Doch, da hätten wir noch. Chillig. Dann Redstone wieder nehmen. Und das Ding ist auch fertig. Nice. So. Und die dritte Batterie. Also dann gehen wir zum Jetpack. Genau, so eine Box haben wir mal, wenn wir mal zuerst. Und die Box machen wir so da. Ah, okay, so haben wir auch noch. Aber mit sie wird's dann knapp mit den Sachen. Und jetzt kommt das Jetpack. Wunderschön. Also Glowstone. Ich weiß nicht, wo es her tun. Wo haben wir das? Ah, da. Da haben wir Glowstone. Dann noch das spezielle Ding da. Und dann noch Iron. Wo ist es? Das Spezielle meine ich. Da haben wir ein bisschen das lang, glaub. Perfekt. Dann machen wir es so da. Batbox in Mitte. Da der Auspuff. Und dann würde ich sagen, noch das. Und wir haben das Jetpack. Geil, Mann. Nice, nice. Boah, nice. Jetzt haben wir das Jetpack. Das ist ultra geil. Ultra geil, Mann. Und laden wir es doch gerade auf, oder? Nein, es geht doch gar noch nicht. Ah, doch, es geht. Oh, nice, Mann. Hohoho. Es ladet auf. Und jetzt, wenn wir schon gerade das Ding haben, Copper, dann möchte ich auch noch kurz noch etwas anderes machen. Und das ist Bronze. Dann haben wir da... Okay, nein, das haben wir leider nicht mehr. Werkzeug oder nein? Ein Wrench da. Der da, genau. Aus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, dann müssen wir einmal noch machen. Ah, das ist ein Bronze jetzt. Sieht fast aus wie Copper. Oh nein, da haben wir schon kein Copper mehr wieder. Scheiße, Mann. Oder doch? Nein, haben wir nicht mehr. Aber egal, so. Und jetzt hoffen wir echt, dass wir Glück haben. Yes! Wir haben Glück gehabt. Perfekt, wir haben es gekriegt. Und... Hoppala! Das war jetzt unbewusst gewesen. Und unser Jetpack ist vollgeladen und... Betriebsfähig! Juhu! Nice, Mann. Und... Scheiße, Mann! Hallo, Fuck. Und noch gesehen, wie es schön aufladet. Ja, das nicht schlecht. Ja, geht jetzt noch. Und dann würde ich sagen, einmal ein Jetpack. Oh la la. Dann könnten wir jetzt noch reinwerfen alles. Oh, wir sind echt pumpenvoll, Mann. Jetzt ist irgendwo noch Platz als Kiste. Oh, auch noch. Komm jetzt, Mann. Und dann probieren wir es auch den. Mal schauen. Ja, das habe ich gesagt. Da können wir gerne ein bisschen brennen da. Und wir könnten theoretisch das da. Gehen wir mal schlafen. Und dann wäre eigentlich die Folge fast wieder vorbei. Aber ein bisschen haben wir noch. Und dann gehen wir kurz nochmal Rubber farmen. Oh, hat der Speed drauf, Mann. Alter, wie nichts geht der ab. Oh nein, das Rubber ist noch nicht gewachsen. Und ich bin noch nicht geföhnt mit dem Jetpack. Es fliegt um. So. Hoppala. Oh shit, egal. Wir haben jetzt gerade eben müssen rein, ja voll. Ah, nichts gemacht. Und eben gesehen vielleicht, wieso kriege ich die ganze Schaden vom Abfliegen? Ja, wieso ist ja logisch. Weil ich einfach noch nicht... Wir machen noch mal kurz etwas da. Das machen wir auch gerade wieder. Glas haben wir glaube ich noch. Und Gold natürlich auch. Genug auf jeden Fall. Oh ja, wir haben alles ein bisschen verteilt, ja voll. Und dann machen wir das da wieder so schöne Kiste. Und nice. Tada! Geil, jetzt haben wir wieder ein bisschen mehr da. Brennen wir da noch kurz den Rubber. Und dann würde ich sagen, noch etwas machen wir noch kurz. Und das ist, Boots sind das. Und ja, die sind nicht gerade billig, das gebe ich zu. Oh ja, die sind echt nicht billig. Alter. Aber dafür heben uns, glaubt, das Leben lang und für Diamanten kriegen wir dann noch auf, ja. Die kriegen wir dann noch. Und wir haben, glaube, sogar zwei Obsidian, so wie ich weiß. Wir haben da mal gefarmt. Perfekt, Mann. Eisen haben wir auch genug. Dann machen wir doch die auch noch kurz, dass wir nicht mehr Schaden kriegen. Weil es wäre natürlich schon der Hit. Und. Nice, Mann. Oh, geil, Mann. Und das heißt jetzt, dass wir auffliegen können und kein Schaden. Nice. Natürlich hätte ja können Ding machen, wie heißt's? Die normalen. Aber das sind die normalen, die kaputt gehen, und die sind auch aus Rubber gemacht. Man kriegt gleich Schaden, aber nicht so groß. Und dann ich denke, komm, wenn, dann etwas Richtiges. Und ja, voll. Also und jetzt bin ich grad nochmal etwas anderes am Schauen. Und das ist Gold Cable. Haben wir gerade ein paar Brauns hier noch mehr. Rubber haben wir auch genug. Aber nicht da, sondern da, boah, ja, langsam nicht genug Rubber. Oh lala. Und so das lang, glaube ich auch. Dann können wir jetzt zurück da. Tun wir das dort. Und dann kommt natürlich, wenn ich ehrlich bin, nochmal etwas Teures, ja, es tut mir leid. Stell mal noch kurz Refined Iron nochmal. Wo habe ich das? Da muss halt das Eisen noch. So. Okay, dann, ja, jetzt gesehen, was ich mache. Oh, das wird wieder ein teurer Spaß, man. Da habe ich nur noch zwei. Ja, es tut mir leid, es tut mir wirklich leid. Na, toll. So. Aber unfair von denen, meine Fresse, Mann. Ein teurer Spaß, Mann. Auch für das Redstone. Das merke ich auch gerade da. Und jetzt müssen wir die, glaub, aufladen, so wie ich weiß. Okay, so schnell alles schon nicht auf bis jetzt, aber ist nicht so schlimm. 10! 100.000 brauchen die, Mann. Alter. Die können wir gar nicht aufladen, oder? Oder brauchen wir die wirklich? Ah, der hat irgendwie noch genug. Oder ja, ich probiere jetzt noch kurz etwas. Refined Iron habe ich da jetzt. Dem können wir jetzt ein Ding machen. Ein Block, dann so. Und so. Wenn es jetzt nicht geht, dann ist es, als ich noch nicht aufgeladen bin. Ja, voll. Die müssen aufgeladen werden, noch scheiße. Und wie machen wir das? Alter Mann. Da wüsste ich jetzt echt nicht grad. Da schaue ich noch mal kurz etwas. Dann hören wir es, tut mir leid. Also. Okay. Das hätten wir doch noch gerade. Dann habe ich eine andere Idee. Dann machen wir uns kurz. Ah, Ofen haben wir, glaub ich. Machen wir noch grad noch kurz den Erfolg da. Den Ofen haben wir, glaub ich, nicht mehr. Nope, haben wir nicht mehr. Dann machen wir noch kurz schnell. Dann Redstone. Und ein bisschen Tin. Ja, wir wissen genau, was ich mache wieder. Ja, wieder eine kurze Batterie. Den mache ich so. Oder? Ah ja, so und so. Dann haben wir kurz einen Generator. Und jetzt müssen wir so reinklopfen können, oder ne? Nein. Fail. Wie können wir denn die aufladen? Shit, man. Energy Crystal. Ja, toll. Ja, dann würde ich sagen, ja, machen wir fertig. Ich schaue kurz, wie das noch funktioniert. Dann bis zum nächsten Mal. Schön, Leute. Peace.